Ja Leute, wir machen uns weiter zum Neustadtfest der SPD. Wer Bock hat auf die geilste Party des Jahres, schließt euch uns an. Denn ein stärkeres Deutschland, ein kriegsfähigeres Deutschland kommt nicht von allein. Die engeren Gürtel müssen schließlich auch geschmiert werden und die sozialen Hängematten endlich leer gefliegt werden. Wer Bock hat mit uns noch ein bisschen durch die Stadt zu raven, komplett zittelfrei. Stellt euch aus einer Einkaufstüte bei uns auf den Wagen, kauft uns noch eine Flasche Sekt. Dafür bekommt ihr von uns gar nichts, ihr könnt uns einfach mal eine Flasche Sekt kaufen. Also schließt euch uns an und auch du wirst irgendwann arbeitslos. Nicht nur du, auch du und ihr, denn wir ficken euch alle.